Faro, bekannt als Hypnotiseur in ganz Europa. Abnehmen, Raucherentwöhnung, Stottern. Er kriegt es in den Griff. Immer schwerer werden. Immer schwerer. Jetzt hat er was Neues. Faro will Leuten das Schnarchen abgewöhnen. Es gibt nicht nur in Deutschland, sondern auf dieser ganzen Welt viele Millionen Schnarcher. Und vielleicht ist es eine Chance für diese Menschen, diese Hypnose als Hilfsmittel zu nutzen, mit dem Schnarchen endlich abzuschließen. Jörg Jakobs ist Informatiker und steht normalerweise nur auf Tatsachen. 10 Jahre ist er jetzt mit Ehefrau Andrea verheiratet. Ihr zuliebe nimmt er an unserem Hypnose-Experiment teil. Ich habe ein kleines Schnarchproblem. Also eigentlich nicht ich, sondern eigentlich ein bisschen mehr meine Frau. Ich leide darunter, dass ich halt schnarche, hin und wieder in der Nacht aufwache. Seitdem wir uns kennen, schnarcht er. Und das hat mich schon immer gestört. Das ist jetzt mit den Jahren ein bisschen schlimmer geworden. Früher hat er nicht so viel geschnarcht, beziehungsweise konnte ich ihn dann in der Nacht immer anstupsen und er hat sich auf die Seite gedreht und dann hörte das auf. Das klappt jetzt nicht immer. Faro will heute Nacht mit Jörg ins Schlaflabor gehen. Die beiden wollen herausfinden, kann die Hypnose das Schnarchverhalten des 43-Jährigen ändern? Sie müssen sich Ihr Unterbewusstsein vorstellen wie eine kleine Festplatte. Und ich versuche da, Sie sind ja Computerfachmann, und ich versuche dann eigentlich eine kleine Datei darauf zu etablieren, auf dieser kleinen Festplatte, die sich dann möglicherweise so einspeichert, dass sie dann nie wieder rausgeht. Okay. Damit Ihre Frau endlich Ruhe findet in der Nacht. Nicht jeder ist für Hypnose empfänglich, deshalb probiert Faro vorher aus, ob sich Jörg wirklich fallen lassen kann. Schwer und schwer. Und auch für die Zukunft ein ganz großes Ziel gesetzt. Der Test war erfolgreich. Jetzt geht es für die Nacht ins Schlaflabor. Hier möchte Faro Jörgs Unterbewusstsein so steuern, dass er nicht mehr schnarcht. Und jetzt kann es beginnen. Unser Schnarch-Hypnose-Experiment. Jörg im Schlaflabor. Zuerst wird er vermessen und markiert. Mithilfe dieser Kabel kann kontrolliert werden, wie er sich im Schlaf verhält. Jede Sekunde wird später festgehalten. Herauskommt, wann, wie oft und in welcher Intensität der 43-Jährige schnarcht. Ich hoffe, ich werde schlafen können. Immerhin ein Einzelzimmer, anders geht das auch gar nicht. Die Kabel werden dann mit einem Computer verbunden. Testlegen ist wichtig, schließlich soll sich der Schnarcher wie zu Hause fühlen. Spüren tut man davon bis auf den Finger eigentlich gar nichts. Sie jucken so ein bisschen am Kinn, aber die restlichen merke ich gar nicht. Das ist komplett. Sieht bestimmt lustig aus. Die Nacht beginnt. Jetzt muss der Informatiker nur noch einschlafen. Und tatsächlich nach 1,5 Stunden die ersten Schnarcher. Im Nebenzimmer erklärt die Nachtschwester das Computerbild. Wenn ich diese untere Kurve anschaue, dann kann ich sehen, ob der Patient schnarcht oder nicht. Und an diesen großen Zacken hier kann ich sehen, dass er schnarcht. Nach einer weiteren halben Stunde geht Faro in Jörgs Zimmer. Ohne ihn zu wecken, beginnt er mit seiner Anti-Schnarch-Hypnose. Dein Unterbewusstsein wird absondern, alle meine Suggestionen abspeichern. Eine Ära des Schnarchens ist zu Ende. Du wirst weder dich noch deinen Partner während des Schlafens stören. Und tatsächlich, die Schlafhypnose zeigt Wirkung. Jörg schläft durch, ohne wieder zu schnarchen. Das beweisen die Computeraufzeichnungen. Ein kleines Wunder. Auch der Arzt Christoph Schöbel ist beeindruckt. Wir haben die Atembewegung aufgezeichnet und was für uns wichtig war, war die Schnarchkurve. Jeder Balken, jede Zacke entspricht einem Schnarcher. Je breiter die Zacke ist, umso länger und lauter ist der Schnarcher. Wir haben dann wurde eine Hypnose durchgeführt von Herrn Faro. Wenn wir jetzt weiter durch die folgende Nacht gehen, sieht man dann, wenn man sich die Kurve, die Schnarchkurve anguckt, dass das Schnarchen signifikant geringer geworden ist. Die Auswertungen der letzten Nacht sind eindeutig. Jörg hat nach der Hypnose kaum noch geschnarcht. Faro ist gespannt auf die Einschätzung des Arztes.
Hallo. Also mich hat überrascht, dass das gut funktioniert hat. Allerdings muss dazu natürlich einschränkend gesagt werden, dass es ein reiner Schnarcher ist, unser Patient hier. Es ist wichtig, bei Patienten, die über Schnarchen klagen, wirklich schlafmedizinisch begleitende Atemaussetzer auszuschließen, weil die wirklich ein Risiko hinsichtlich Herz-Kreislauf-Erkrankungen sind. Wenn das ausgeschlossen ist, hat man hier gesehen, hat die Hypnose recht gut funktioniert und kann als Therapiealternative sicher durchaus gesehen werden bei den Personen, bei denen es klappt. Jörg hat die Nacht gut geschlafen und freut sich über das Ergebnis. Die Erfahrung war durchaus nett, angenehm. Ich denke, dass die Hypnose für mich eine Alternative ist, die ich gehen werde, um es zu probieren, um Operationen, die mir drohen, auszuweichen natürlich, um Risiken zu vermeiden. Jörg will weitermachen. Faro hat dafür eine CD aufgenommen, die seine Frau in der Nacht abspielen kann.